Hast du dich schon mal gefragt, warum manche Videos professioneller und durchdachter wirken als andere? Ein Grund dafür können Bauchbinden sein. Egal ob du Unternehmensvideos produzierst, Livestreamst oder einfach deine YouTube-Videos aufpeppen willst, Bauchbinden sind ein mächtiges Tool, das du auf jeden Fall kennen solltest. In diesem Video zeige ich dir alles, was du über Lower Thirds wissen musst. Los geht's! Willkommen zurück zu einem neuen Video von MindNapped mit Videos mehr erreichen. Ich bin Alexander und heute sprechen wir über ein oft unterschätztes Element in der Videoproduktion, Bauchbinden oder eben auf Englisch Lower Thirds. Bauchbinden sind diese Einblendungen, die du oft am unteren Bildrand siehst, die zusätzliche Informationen liefern, ohne vom Hauptinhalt abzulenken. Sie können Namen, Titel, wichtige Daten oder sogar Logos beinhalten. Und obwohl sie so wichtig sind, werden sie oft stiefmütterlich behandelt. Dabei haben sie enormes Potenzial, deine Videos attraktiver und professioneller zu machen. Lass uns als erstes mal darüber sprechen, wo Bauchbinden platziert werden. Typischerweise findest du sie im unteren Drittel des Bildes, daher auch der englische Name Lower Thirds. Hier lenken sie nicht zu sehr ab, sind aber trotzdem gut sichtbar. Denn darum geht's. Informationen sollen vermittelt werden und sofort erkennbar werden. Du kannst sie links, rechts oder mittig positionieren. Ein Tipp: achte auf die Position der Person im Bild. Wenn eine Person links im Bild ist, wird die Bauchbinde eher rechts angeordnet sein. Das wirkt einfach harmonischer. Umgekehrt gilt natürlich das Gleiche: Person rechts, Bauchbinde links. Was gehört in die Bauchbinde? Normalerweise findest du hier den Namen einer Person, ihren Jobtitel und manchmal die Firma oder die Bedeutung für ein Projekt oder ähnliches. Aber Vorsicht bei akademischen Titeln. Sprich am besten vorher mit den Personen ab, ob sie ihren Titel genannt haben möchten oder nicht. Meiner Erfahrung nach werden Titel aber in ganz vielen Fällen weggelassen. Ein wichtiger Punkt dabei: Bauchbinden sollten immer zusätzliche Informationen liefern. Wiederhole nicht einfach, was schon im Video gesagt wurde. Das spart Zeit und macht dein Video flüssiger. Und achte darauf, dass die Infos auch korrekt sind. Nichts ist peinlicher als ein falsch geschriebener Name einer Person, die du interviewt hast. Jetzt wird's kreativ. Bauchbinden können echte Hingucker sein. Sie können so gestaltet sein oder auch so. Du kannst sie mit coolen Designs gestalten, die sowohl gut aussehen als auch informativ sind. Es gibt tolle Templates oder Vorlagen, zum Beispiel von Envato oder Artgrid, die dir den Start erleichtern. Links zu unseren liebsten Plattformen findest du in der Videobeschreibung. Oft genauso wichtig wie das Aussehen ist die Animation. Ob sanfte Fades, dynamische Slides oder auffällige Glitch-Animationen, die Art, wie deine Bauchbinden erscheinen, beeinflusst den Gesamteindruck. Aber übertreib es nicht. Manchmal ist weniger mehr. Worauf du auf jeden Fall achten solltest, ist, dass sich deine Bauchbinden in dein Corporate Design einfügen. Wenn dein Unternehmen dazu bestimmte Vorgaben hat, die sich eben Corporate Design oder Corporate Identity nennen können, solltest du die auf jeden Fall berücksichtigen. Die wichtigsten Elemente sind zum Beispiel Farben, die Verwendung von Logos oder Schriften, Schriftschnitte, Schriftgrößen und Anordnung. Wie ich schon erwähnt habe, gibt es viele fertige Vorlagen online. Envato und Artgrid sind super Anlaufstellen dafür. Dort findest du eine riesige Auswahl an Paketen in verschiedenen Stilen. Aber auch Premiere Pro bietet unter Essential Graphics einige Templates, die du individuell anpassen kannst. Natürlich kannst du auch komplett eigene Bauchbinden in Premiere oder After Effects erstellen. Wenn ihr dazu ein Tutorial-Video haben wollt, lasst es uns in den Kommentaren wissen. Ein Pro-Tipp zum Schluss: Exportiere nach Projektabschluss immer eine Clean-Version deines Videos ohne Bauchbinden und zum Beispiel eingeblendete Senderkennung. So kannst du später leichter mit der exportierten Version weiterarbeiten, wenn du zum Beispiel Ausschnitte in anderen Filmen verwenden willst oder das Branding deines Unternehmens sich geändert hat und du neue Logos, neue Bauchbinden etc. einfügen willst, die zur neuen Corporate Identity passen. Bauchbinden sind ein mächtiges Tool in der visuellen Kommunikation. Sie transportieren wichtige Informationen und können ein integraler Bestandteil deiner Corporate Identity sein. Achte unbedingt darauf, dass alle Angaben korrekt sind. Fehler hier können die Professionalität deines ganzen Projekts untergraben. Bei der Gestaltung hast du fast grenzenlose kreative Möglichkeiten. Aber denk daran:
Visuelle und textliche Elemente müssen sorgfältig aufeinander abgestimmt sein, um ein harmonisches Gesamtbild zu erzeugen. Ein Szenario, in dem fast immer Bauchbinden zum Einsatz kommen, sind interviewbasierte Imagefilme. In unserem nächsten Video zeige ich dir, wie du eine Wohlfühlatmosphäre schaffst, die richtigen Fragen stellst und typische Herausforderungen meisterst. So verwandelst du deine Interviewpartner in echte Storyteller. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video von MindNet. Mit Videos mehr erreichen.